Hüt Penne mit einer feinen Tomaten-Ricotta-Sauce zum daheim ganz easy nachkochen. Ich wünsche jetzt schon einen guten. Wir brauchen auf jeden Fall feine, frische Tomaten, geschnetzelt. Und was noch? Oder gehackte Tomaten aus der Dose, wenn man nicht gerade so super frische hat, aromatisch. Genau. Nehmen wir dann Penne, wir machen mit Penne heute, ging es auch mit einer anderen kurzen Nudel. Ricotta, ein bisschen Sbrinz da für den Schluss, verschiedene Städtegewürze und Olivenöl. Und bitte ein bisschen scharf. Bin mega gespannt, wie das machen wir. Wird. Cool. Gut. Bis nachher. Bis nachher. Danke. Ciao. Tschüss. Das Wasser kocht, ein bisschen Olivenöl in der Pfanne. Machen wir dann Herdäpfel gewürzt und die Penne. Die wir schon einmal umrühren, dass sie nicht am Boden kleben, das ist ganz wichtig. Und dann lassen wir hier kochen. So kann ich mit dem super schnelle Soße schon anfangen. Olivenöl in die Pfanne, dann mache ich meine vier getrocknete Knoblauch, Wasser da ein bisschen anbräteln. Jetzt machen wir die Tomaten da. Solange die Pasta noch am Kochen sind, haben wir hier Zeit. Nehmen wir scharfe Herdäpfel gewürzt. Ich passe auf, nicht, dass für mich gut ist und für die anderen zu scharf. Ein bisschen Pizzapasta gewürzt. Das ist wirklich so schnell. Und Steakholzpfeffer. Wir machen aber noch Ricotta dazu. Einfach gut rühren, dass ich so keine groben Stück Ricotta habe. Ich lasse hier nicht zu heiß, nur bis Teigwaren fertig sind. Pasta ist schön al dente gekocht, aber wie immer nicht zu fest abtropfen. Ein bisschen von diesem Kochwasser bleibt hier noch drin. Und jetzt nur noch hier in die schöne Soße integrieren, schön umrühren und zum Probieren machen wir schnell auf einen Teller. Und dann los in dem Fall. Gute miteinander. Ein Achtung, guter. Fertig. So, eins Teigwaren Idee. Lieber zwei. Mega fein. Richtig, richtig, richtig gut. Nicht so scharf heute. Das ist fantastisch. Hat ein bisschen Rasse hinten noch. Der Ricotta macht mir ganz gut. Daddy, was meinst du? Ich finde es sehr gut. Einfach essen, fertig. Und lohnt sich nachzukochen. Ja, natürlich, sowieso. Super. Super. Also, Ihr habt es gehört, Vaterstädtler sagt es gleich. Nachkochen daheim, fein machen und unbedingt da unten Like-Button drücken, teilen, Kommentare schreiben und einfach mal reinschauen, vielleicht dürft ihr dann auch mitprobieren. Einen schönen Tag wünschen wir euch. Bis Tschüss. nächstes Mal. Ciao. Ciao zusammen.